Grüß euch und herzlich willkommen bei der nächsten Folge FIT IN THE WINTER MIT HILVETZIA. Mein Name ist Philipp Arter, der neue Kombinierer. Und wie man sieht, bin ich da gerade auf der Langlaufläupe beim Training. Und wie ich es letztes Mal bei den vorigen Videos zeige ich euch heute meine fünf Aufwärmübungen fürs Langlaufen, damit man einfach ohne Verletzungen eine schöne Langlaufeinheit durchführen kann. Und weil es aber relativ kalt ist, mache ich mich jetzt auf die Suche nach einem sonnigen Platz. Ich habe mir ein schönes ruhiges Platz gesucht, wo wir gemeinsam die Übungen durchführen können. Und als erste Übung empfehle ich gleich einmal die ganze Schulterregion super zu mobilisieren und aufzuwärmen. Dafür empfiehlt sich üblicherweise das Arm kreisen. Kreisen wir mal nach vorne und auch nach hinten. Dann machen wir das ganze einseitig. Kann man auch einen Richtungswechsel machen. Und zum Schluss noch gegen gleich kreisen. Für die zweite Übung nehmen wir gleich einmal unser Sportgerät her. Am Anfang ist es immer mit den Stecken. Und da fangen wir gleich die Region weiter nach unten zu mobilisieren. Und da hast du den ganzen Oberkörper. Da können wir die Stecken super verwenden. Nehmen wir es über den Kopf. Fahre noch zurück. Dann bleiben wir hinten und dann seitliche Rotationen. Die dritte Übung nehmen wir unsere Stecken, wie wir es beim Langlaufen brauchen und fangen an unsere Hüften zu mobilisieren. Das ist sehr wichtig fürs Langlaufen. Um einfach auch besser das Gleichgewicht halten zu können. Und als vierte und letzte Übung schauen wir noch unsere Beine und auch die Hüfte ein bisschen aufwärmen. Und dafür machen wir Schwunggymnastik für die Beine. Da kann man die Stecken super als Stütze nehmen und fangen an nach vorne zu schwingen. Die Seitenwechsel natürlich. Und besonders wenn man Skating, Langlaufen geht, macht man es natürlich, oder kann man es auch in die Seite machen. So, ich hoffe, die Übungen haben euch was genutzt und wünsche euch natürlich viel Spaß beim Langlaufen. Genießt das herrliche Winterwetter, was wir zur Zeit haben und bis bald! Einfach. Klar. Helvetia. Einfach. Klar. Helvetia. und die Hüfte des Wunderschöne. Augen. Kini. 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 Bis zum nächsten Mal.